Hallo und herzlich willkommen zu unserem ersten YouTube-Video hier bei Keimer Motors. Ich bin der Kai Erik und wir werden uns heute und auch in Zukunft öfters wahrscheinlich sehen. Wir werden euch mitnehmen in dem Händleralltag und euch ein paar Fahrzeuge vorstellen. Und heute haben wir uns gedacht, für das erste Video machen wir auch nicht so lange, zeigen wir euch einfach mal unseren aktuellen Warenbestand und führen euch so ein bisschen rum. Und vielleicht in den nächsten Videos werdet ihr eins von den 3 Fahrzeugen mal mit uns auf der Straße erleben. Das erste Auto, das ich euch gerne zeigen will, ist ganz bewusst die G63 AMG, weil das einfach von uns, von Keimer Motors, einfach das Fahrzeug ist, was wir so oft schon verkauft haben, aber in der Farbkombination tatsächlich noch nie. Klassikgrau außen und innen ein sattelbraunes Interieur. Ich kann es euch mal kurz zeigen. Und zwar natürlich Vollausstattung wie jedes unserer Fahrzeuge. Mit dem Superior-Line, Carbon Lenkrad, Manufakturschriftzug, hat natürlich Sitzheizung, Sitzbelüftung, Sitzmassage, also alles, was man so braucht als G-Klassenfahrer. Und hinten kann ich euch auch mal kurz zeigen. Da ist nämlich sind hier die TVs. Ja, in der Farbkombination. Wahnsinn, oder? Und dann haben wir hier hinten der Kofferraum. Meistens ein bisschen überbewertet, aber auch hier mit diesem sattelbraun, mit den sattelbraunen Akzenten auch richtig gut. Genau. Hier sieht man auch die Stoßfänger. Hier bei der Facelift-Version jetzt eben mit der Heckschürze. Unten im Unterteil das Carbon, hier das Carbon. Und was richtig cool ist einfach, dass hier auch in dieser Zierleiste einfach auch Carbon implementiert worden ist. Gehen wir mal zum Huracan Evo Spider. Ja, das Orange, wirklich sehr besonders, hat auch eine Komplettvollfolierung in einer Stealth-Folie. Sehr wichtig bei Mattlackierungen, ansonsten wird man arm, sonst darf man je nach Größe des Steinschlags das komplette Auto nochmal nachlackieren. Deswegen immer solche Fahrzeuge, wenn man sie fährt, immer schützen, da tut man sich einen Riesengefallen damit. Wir haben hier im Interieur die Komfortsitze, was für viele, wo viele sagen oder gespaltener Meinung sind, weil einfach von der Sitzhöhe her die Komfortsitze schon ein wenig mehr Platz brauchen, aber Sitzheizung hat man und das finde ich eigentlich ganz angenehm, weil dann kann man auch bei tiefen Temperaturen, muss man jetzt nicht unbedingt frieren, sondern hat immer einen warmen Rücken. So, und dann haben wir hier den Urus Performante, aber da muss ich ehrlich sagen, da weiß mein Bruder besser Bescheid, der steht aktuell hinter der Kamera. Hier haben wir einen wunderschönen Urus Performante in Blue Sailor.
hat das Vollcarbon-Paket, wie man hier sehr gut erkennen kann, in matt gehalten. Das finde ich besonders cool, dass es außen matt ist, passend zur Exteriorfarbe, und innen haben wir, so wie ich das auch liebe, eigentlich eher das Glanzcarbon. Auch volle Hütte, das zeigen wir euch jetzt auch gleich. Aber wie ihr hier sehen könnt, der Seitenschweller in Carbon Fiber, die Radläufe ebenso. Und natürlich nicht zu vergessen die Heckschütze mit den schön schwarz gehaltenen Akrapovic Auspuffanlagen. Ist ja alles serienmäßig beim Urus Performante. Und hier, wie man auch erkennen kann, ist alles Carbon. Das Emblem schön dunkel gehalten. Und hier haben wir auch natürlich den Spoiler. Alles serienmäßig. Hier oben haben wir wieder beziehungsweise eine Sonderausstattung beim Urus Performante. Da kann man sowohl das Panoramadach als auch das komplette Dach in Vollcarbon auswählen. Und hier ist es auch in Carbon, also passt perfekt, nicht zu viel blau. Genau, hier haben wir die Innenausstattung voll Alcantara. Das machen, oder so sind eigentlich sehr viele Urus Performante ausgestattet mit den schönen blauen Ziernähten. Ist einfach perfekt zur Exteriorfarbe ausgewählt worden. Also wir haben hier auch das große Carbon-Paket. Man sieht es, die Luftausströmer sind auch in Carbon. Wunderschön, sehr gut verarbeitet, und für mich, finde ich, wirkt das Glanzcarbon im Interieur mehr und besser als eleganter als das Mattcarbon. Aber das ist Geschmackssache. Ich denke einfach, zu den Fahrzeugen gehört auch immer ein Soundcheck dazu. Ja, genau, das wollte ich mal gerade auch sagen. sagen. So, Jetzt machen wir mal weiter mit dem Huracan. Also wer einen R8-Sound gehört hat, was ja natürlich auch schon mal nicht schlecht ist, der wird jetzt wahrscheinlich denken, dass der nicht extrem viel lauter ist. Da täuscht ihr euch aber, weil es ist einfach nochmal was komplett anderes. und das waren gerade mal 2000, 3000 Umdrehungen. Also das Ding kann noch lauter. Und jetzt kommen wir zum letzten Familienauto. Ist auch immer atemberaubend, wie schön die Sidepipes quasi von der G-Klasse sind. Ich kenne eigentlich gerade kein anderes modernes Auto, der so eine Auspuffanlage seitlich hat. Also wunderschöner Sound. Und wir nehmen euch, so wie es ausschaut, mal mit allen mal eine Runde mit, je nachdem, wie es uns von der Zeit her reicht. Ja. Und dann könnt ihr euch auf die nächsten Videos freuen. Wir machen am Anfang nicht so viele Videos. Ich denke einfach, weil es zeittechnisch für uns sehr schwierig ist, zurzeit unterzubringen. Aber wir nehmen euch immer mehr jetzt mal mit und seid gespannt, was noch so auf euch zukommt. Und genau. Ja, vielen Dank und schön liken, kommentieren. Genau, und nächstes Mal seht ihr mich auch vor der Kamera.